Du denkst, du bist ein Eilenboy, denn du kommst aus Usedom. Aber du bist kein Eilenboy, du bist nur ein Hurensohn. Ich schütte den Hustensaft in meinen Almdudler und bänge deine Mom, du kriegst einen Halbbruder. Ey, yo, meine Family war früher von Armut geplagt. Mein Großvater hat im Wald mit einer Armbrust gejagt. Heute gibt es Rib-Eye-Steaks und diverses Seafood. Ich bin rich, aber immer noch am hustlen wie ein Street-Dude. Ey, yo, dein Outfit zeugt von schlechtem Geschmack. Ich smoke Cuban cigars mit dem besten Geschmack. Du denkst, du bist ein Eilenboy, denn du lebst in Usedom. Aber du bist kein Eilenboy, du bist nur ein Hurensohn.